Bitte neu zum kostbaren Blut, Jesu Christi. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deines so sehr geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deines so sehr geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deines so sehr geliebten Brot. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott Sohn, Erlöser der Welt Erbarme dich, unser Gott Heiliger Geist Erbarme dich, unser Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott Erbarme dich, unser Blut Christi Rette uns Blut Christi, des Eingeborenen, des Ewigen Vaters Rette uns Blut Christi, des Mensch gewordenen Wortes Rette uns Blut Christi, des neuen und ewigen Bundes Rette uns Blut Christi, in der Todesangst zur Erde geronnen Rette uns Blut Christi, bei der Geißelung vergossen Rette uns Blut Christi, bei der Donnenkrönung verströmt Rette uns Blut Christi, am Kreuze ausgegossen Rette uns Blut Christi, Kaufpreis unseres Heiles Rette uns Blut Christi, einzige Vergebung der Sünden Rette uns Blut Christi, im Altar, Sakrament Trank und Reinigung der Seelen Rette uns Blut Christi, Strom der Barmherzigkeit Rette uns Blut Christi, Besieger aller bösen Geister Rette uns Blut Christi, Starkmut der Märtyrer Rette uns Rette uns Blut Christi, Kraft der Bekenner Rette uns Blut Christi, Lebensquell der Jungfrauen Rette uns Blut Christi, Stütze der Gefährdeten Rette uns Blut Christi, Linderung der Leitenden Rette uns Blut Christi, Trost der Weinenden Rette uns Blut Christi, Hoffnung der Büßenden Rette uns Blut Christi, Zuflucht der Sterbenden Rette uns Blut Christi, Friede und Wonne aller Heiligen Rette uns Blut Christi, Unterpfand des ewigen Lebens Rette uns Blut Christi, Erlösung aus den Tiefen des Reinigungsortes Rette uns Blut Christi, Aller Herrlichkeit und Ehre überaus würdig Rette uns Lamm Gottes, Du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erhöre uns, O Herr Blut Christi, Erbarme Dich, Unser Lasset uns beten Allmächtiger, ewiger Gott Du hast Deinen eingeborenen Sohn Zum Erlöser der Welt eingesetzt Und wolltest durch sein Blut Dich versöhnen lassen So lasse uns denn, wir bitten Dich, den Lösepreis unseres Heiles verehren Und durch seine Kraft vor den Übeln dieses Lebens auf Erden beschirmt werden So dass wir uns im Himmel ewig seiner Frucht erfreuen dürfen Durch Christus unseren Herrn, Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria mit dem Kinderlieb Und zu allen Deinen Segen gib